Im Laufe unserer Leben wir machen unzählige Bilder, Filme, Aufnahmen und wir machen uns sehr wenig Gedanken, wie viel Technik haben wir, um diese Aufnahmen zu machen. Hallo zusammen, wir nahmen Kanal Natascha. Heute möchte ich meine Video in zwei Sprachen aufnehmen, in Deutsch und in Ukrainisch. Warum in Deutsch? Weil ich erwarte, das Interesse zu diesem Thema über verschiedene alte Fotoparate, finde ich gerade in Deutschland, weil es geht um deutsche Fototechnik. Wir nehmen das erste Exemplar aus dieser Kiste und schauen uns das an. sehr interessante verschluss hier ist, weil riemen abgegangen. Und zu vorschein kommt eine kamera. balda. balda rollbox. eine interessante boxkamera. schwester der balda frontbox und der Arcania Box 550. Durchschnittliche Kamera, Korrekturkamera, Kamera bei der Frontbox, der Arcania Box 550. Konstruiert für den Rollfilm 120, Aufnahmeformat 6 x 9 cm. Objektiv is unbezeichnet. Vermutlich eine miniskuslinse Delichtstärke 1 zu 11. Крупкова фотокамера розрахована на рулонну плівку 120, формат запису 6х9 см, лінза без маркування. Ймовірно, меніск світловою силою 1 до 11. І тут видна сама лінза. Цвай бриліант суха. Фюрнау Афнамен Im Hoch- und Querformat. Roter Verschluss, ich weiß nicht, ich denke, das ist diese Brillanzsuche, ich weiß nicht genau. Roter Verschluss, B, Moment, das ist, denke ich, dieser Roter Verschluss. Ich rate, ich bin keine Expertin. Два читових видошукача. Я не знаю, чи це є видошукача, а я думаю, що саме, саме ці дві, два ці віконечка і є видошукачами. Два чудових видошукача для зйомки фотографій у портретному та альбомному форматі. І отут є блокування ротора. Це все я догадуюсь, я тільки не експерт. А тут не багато деталей, щоб догадуватись. Die books sollte als besonderes preiswertes Modell eine alternative zu den Aqua Boxen bieten. Damals hatte dieser Fotoapparat 4 Reichsmark gekostet. Будучи особливо недорогою моделлю, ціна продажу на той час 4 райсмарки. марки Ролонна коробка була призначена як альтернатива коробкам АКФА. Informationen über diese Kamera habe ich natürlich nur aus dem, aus dem Internet. Und ich möchte Ihnen ein paar Objektdaten mitteilen. Wie ich schon gesagt habe, dieser Fotoapparat ist Marke Balda Deutschland. Firma, welche diese, produzierte dieser äh, Fotoapparat, existierte bis 1945 auf dem Marx-Balda-Weg. Deshalb heißt die Balda. In Dresden, in Deutschland. Я хочу вам повідомити декілька характеристик цього старовинного фотоапарату, який я просто знайшла в інтернеті. Як я вже казала, цей фотоапарат має марку Бальда, і його виробляли у місті Дрезден за адресою Max Бальдавік до 1945 року. Für diese Fotoapparat gab es bestimmte fotografische Film oder von Konfektionsfoto, das war 120 x 220 Rollfilm, B24, B26, B28 und solche Filmrollen, Hat man in Deutschland gekauft ab 1932. Фотоплівка, яку використовували у цьому фотоапараті, вироблялась з 1932 року. І була форматом 120х220 Rolf B24, B26, B28. Negativformat fotografischer Film 6x9 cm. Filmtransport тут. Film war manuell, wie schon gesagt haben. Entfernungsmesser, nein. Es gab es keine. Dr. Daleko Mir, zu Lichtungsmesser, nein. Belichtungsmesser, auch Bovic Die Belichtungssteuerung war manuell. Objektivanschluss. war fest eingebaut. Hier kann man nichts ausdrehen, nicht irgendwie bewegen. Pitclusion objektiva will nahe осноvier, його nijakte było vedнуtiparation. Lichtstärke by festbrennweite war 1 zu 11 Інтенсивність світла з фіксованою фокусною відстань була 1 до 11. Фокусірунг fix focus. -фокус. Фокусування фіксований фокус. Diese фотоапарат ходили бильстабілізатор. Das war ganz normale primitiv камера. Ця фотокамера не мала ніякого стабілізатора зображення. Це такі поняття, про які ми говоримо зараз, але тоді ще ніхто не мав уяви, що комусь хтось буде потребувати стабілізатор. Фершлюс Курцистес Сайт Сва 130. Найкоротший час витримки був. 1,30 чи 1,6 секунди. Тут не було кайнбліц фіган, кайнбліц-аншлюс, ганіть. Не було ніякої блискавки, немає також у цій камері ніякого підключення до блискавки. Production site ram for fruitша Balda Rolbox Camera. 1932 bis 1938. Період виробництва таких камер був з 1932 по 1938 роки, тобто часи національного соціалізму. 30 років Німеччині. Кожен хотів мати таку камеру. Ich möchte noch ein paar Wörter, Wörter sagen zum Gehäusematerial. Das Material selbst war aus Aluminium. Bei manchen war das Messing etwas hochwertiger oder Guss. Und das alles hatte gewisse Belederung. Das heißt, es war mit Leder überzogen. Das kann man noch gut sehen an diesem Exemplar. Я хочу ще сказати пару слів щодо матеріалу корпусу. Він був виготовлений з легкого матеріалу з алюмінія, а також він мог, мог бути виготовлений з латуні, з лиття. І весь цей фотоапарат був обтягнутий шкірою, натуральною шкірою. Я гадаю, що це напаліда, козяча шкура. Все це дуже в непоганому стані. Якщо подивитись сюди, то є начеб світло, то видно те, що я бачу тут. Перше віконечко фотоапарата. Вемангіа Райншаут Сітман. Licht, der hier reinkommt, aber das ist schon so eine Plastik. Ja, ich könnte nicht viel auf Deutsch erzählen. Ich habe alle Informationen aus dem Internet, aber Leute, die sich auskennen, sie werden sehr viel Freude damit haben, wenn ich diese Kamera in eBay ausstellen würde. Dort gibt es großes Angebot davon. Und Leute stellen das von 15 bis 45 Euro äh, für Preis von 15 bis 45 Euro. Aber an uns geht es nicht um ein paar Euro zu verdienen. Wir möchten diese Kamera weitergeben an Menschen, die sich für Fotografie interessieren, wo in der Familie mindestens ein Sohn ist, der auch. Viel für Fotografie tut und für uns dieser ist dieser materielle Wert viel weniger wichtig wie moralischer Wert. Es gehörte zu einer Kollektion und diese Kollektion soll weitergegeben und ihre Rolle spielen und nicht irgendwie ein paar Euro bringen. Wie schon gesehen habe ich die Korobkow Kamera ja. im Internet А їх є багатенько в інтернеті. То ціну, яку виставляють люди, вона десь від 12 до 45 євро. Нам не дуже важлива матеріальна сторона цього екземпляра. Ми хочемо, щоб воно попало у руки людям, які дійсно мають великий інтерес до фотографії і які збирають свій такий домашній музей. Тобто. Моральна сторона нам важливіша, щоб ця камера жила як експонат. Це внизу десис Унтен. Міткевинде. Зрізь бою, кудись, кудись, щоб встановлювати на якийсь, може штатив. Ich weiß nicht, warum diese Aufnahme in Stativ, ich vermute, dass es eine Aufnahme in Stativ ist, weil das hier eine Gewinde ist. Ich weiß nicht, warum das nicht symmetrisch ist, warum das so an der Seite ist. Aber ich kann nur raten. Sehr einfach, sehr preiswert. Duše, du, proste. Sehr Danke an alle, die heute mit mir dabei waren und diese wunderschönen Exemplare angeschaut haben. Es tut mir leid, dass ich nicht mehr erzählen könnte, aber ich habe es versucht. Vielen Dank. Ich habe heute die Kamera der Rollbox. Ich habe gesagt, то es майже im Jahr 100 Euro 2032. Und Wenn Sie nachdenken, diese Kamera ist fast 100 Jahre alt. Es ist sehr wenig Zeit bis 2032, damit wir sicher sagen können, die ist 100 Jahre alt. Die Zeit vergeht. Mein Kanal hat einen Namen, sei bei mir. Das heißt, wenn ich irgendwas finde und betrachte und darüber rede, bleiben Sie bei mir, wenn Sie möchten. Bis zum nächsten Mal. Danke, dass Sie da waren. Danke, dass Sie da waren. Danke, Natasha. Packen wir es zurück. Вот я ее поклала, закрываю. До следующего экземпляра.